schleiche mich jetzt mal kurz an. Warte. Jetzt, hier ist einer. Ich habe einen entdeckt. Was macht er jetzt? Kamerakämpfe. Stop. Der Kampf ums beste Bild. Nach 500 Metern rechts abbiegen auf Weinstraße B38. Bin jetzt da irgendwo im Pfälzerwald, irgendwo im Nirgendwo und jetzt warten wir nur noch auf den Autobuddy, auf den Bödi und auf den Stadtgecko. Nämlich, wer ist schon da? Die am weitesten zum Fahren haben? Ich und der. Und der Leo. Und der Leo, genau. Und der andere Und Leo. ich. Und Die du. Leos kommen immer als erstes. Genau. Ist so. Ich bin auf diese Wandertour eingeladen, um das Ganze mal ein bisschen von hinten zu filmen, so als Making-of. Deswegen die Tarnung mit dabei. Ich werde mich da immer zurückhalten, dass mich die Typen nicht sehen. Und werde das Ganze immer so euch mal zeigen, wie YouTube funktioniert. Der erste YouTuber fängt an, seine Reden zu schwingen. Ich schleiche mich jetzt kurz an, sodass er mich nicht sieht. Ich bin hier in der Mitte von Nirgendwo, weil ich mich entschieden habe, mich mit komplett fremden Leuten 4 Tage lang durch den Pfälzerwald zu schlagen. Die nächsten Influencer nähern sich. Sie sehen mich nicht. Wer kennt den? Kennt ihr den? Kennt ihr den? Wie hab ich den vermisst? Kennt ihr den? Ich schleiche mich jetzt an den nächsten an. Das sind mehr die sehen mich nicht. Hast du kaum verändert. Wo hast du denn den X-Boy gelassen? Hab ich auch mit? Nee, der X-Boy, wo ist denn der? Der Leo. Der Leo. Der Leo habe ich vorhin gesehen, aber der wollte kurz aufs Klo. Vielleicht kommt er bald wieder. Ja. Tja, natürlich alle mit Regenschirm unterwegs, weil 5 Minuten Regen, 5 Minuten aus. 10 Minuten Regen, 5 Minuten aus. Und so weiter. Und bergauf, das wäre mit Poncho nix. Ich benutze jetzt den Schirm als Tarnung, schleiche mich an die Influencer ran. Die gehen wieder ihrer Arbeit nach. Oh, dann müssen wir das so machen, sonst werden wir entdeckt. Ja, Also muss ich mich dran gewöhnen, dass sie sagen, da nach oben. ich muss mich auch dran gewöhnen. Gut, danke. Danke fürs Interview. Dann zurück zu, Was Und- auch immer wir ja. jetzt machen. Also Genau. euch noch ein wunderschönes was auch immer. ja, ein wunderschönes was auch immer. Ich schaue mir mal diese Ruine an. Jetzt lassen wir sie wieder alleine, das Pärchen. So funktioniert YouTube. Da müsst ihr aufpassen. Oh, da ist noch einer! So, von der Optik hier mit dem Dreck hier vorne ist gut. Nee, weiter nach oben. Nach da. Ja. Es muss so aussehen, ob der Taxi nicht da gewesen ist. Ja, noch ein Stück weiter hoch. Ja? So ein bisschen so eine von oben Perspektive haben. Okay. So? Nee, noch ein bisschen. Noch ein bisschen. Vogelperspektive. Ja. So wie eine Drohne fast. Also noch ein Stückchen. Okay, warte. So? Ja, ist okay. Naja, wird schon. Aber der Stock davor ist nicht scheiße. Der Stock davor ist scheiße. Das ist ein bisschen Impression. Tiefenunschärfe hier. Ja. Ja, ich hab wieder einen am Pinsel. Wäre jetzt gut, wenn wir jetzt dran vorbeilaufen, dann hole ich die Kamera hinterher einfach wieder. Okay, jetzt, ja. Okay, das schneide ich dann. Nee, warte kurz. Ich muss noch dabei sein. Ich schneide das dann. willst mit? Ich laufe ein bisschen weiter zurück, weil ich bin ja immer der lahm ist. Kann ich jetzt endlich? Ja, jetzt geh. Mein Gott. Also jeder Einzelne. Der Große mit super. Jeder Einzelne oder wie? Nee, du darfst schon mitkommen. Dirk, warte, komm, sorry. Aber Dirk ist nicht mitgekommen. Ist mir jetzt egal. Ey, mein Gott. Mach halt ohne mich. Ja, komm, dann lass uns jetzt gehen. Wir beide. Ja, aber lächel. Willst du links oder rechts? Lächel doch Lächel. ein. Du sollst. Ja, danke. So? Ist gut. Und so hingucken, Nach vorne einfach. nach vorne gucken. Ja, ey, ist langsam mal. Wir wollen heute auch noch ankommen. Ja, mir geht's auch langsam auf den Zeiger, ey. Wirkt das gut? Wirkt das Ich muss gut? die Kamera jetzt wiederholen. Ja, keine Ahnung, ich weiß nicht, ob ich auch irgendwas raus mache, aber ich nehme die Kamera jetzt wieder mit.
findet der Trottel schon wieder. Das ist ja schon seine zweite, die er von hier auf Ich habe versucht, erschöpft zu Ich dachte, werden. wie die Drohne. Wo denn jetzt? Weiter oben stand die, glaube ich. Ihr habt mich letztes Mal schon verarscht, ne? Nein, nein. Ich glaube, die ist an dem Baum da oben irgendwo. Ah ne, hier ganz unten steht sie. Da ist sie, da, du hast ja den Stock dort hingelegt. Mein Gott. Ich habe eigentlich beim letzten Mal schon gesagt, nee, mit dem Matthias nie wieder. Und jetzt bin ich so blöd und mach's halt nochmal. Du lernst halt nicht, ja? Dafür können wir jetzt aber nicht. Ich wollte nicht, dass du mitgehst. Das war jetzt das How to Do drauf Hinlaufszene. Von echten So, Experten. von echten Experten für Anfänger. Ihr seht, es ist alles nicht so einfach. Kamera holen, Kamera wegstellen, nett sein, in die Kamera grinsen, obwohl Zoff im Wandercamp ist. Ja, genau. Wir zwei, wir vertragen uns überhaupt nicht. Nee, überhaupt nicht. Was ist Arschloch? Was? Was ist Arschloch? Was? Ich weiß, wo deins Was? ist, danke. Was? Ja, was? Ich zopfe mich nicht mit dir. Ja, jetzt ist Brotzeit vorbei. Jetzt werden alle wieder aktiv und fangen zu filmen an. Der Böde hat gerade mit seinen schwarzen Kästchen gesprochen. nochmal ein schöne Optik, wenn ich da jetzt filmen würde. Böde. Schauen wir mal, was er macht. Ich bin jetzt vorbeigeschlichen. Was macht ihr gerade jetzt hier? Ich überlege hier was einfach, ob ich da vielleicht nochmal ein bisschen. Ich glaube, wir gehen einfach weiter. Nein, mach mal nicht. Nicht übertreiben, wir sind den ersten Tag unterwegs. Ja. Du brauchst noch ein bisschen von deinem Akku, ja, sonst musst du schnell wechseln. Du hast schon 20 GB nur Moos gefilmt. Ja, genau. Und man sieht, die YouTuber, schlaue Kerlchen, die hat mit der Kamera sehr bodennah und am Gegend gefilmt. Dann hat das Stativ nach unten hängen lassen. Hier wird auch gefilmt. Nicht mehr. Nicht mehr. Wir haben jetzt einen Lagerplatz erreicht. Ich bin ihn jetzt stundenlang nachgeschlichen. Ja, man sieht jetzt den hier. Und verdammt, wie heißt der Platz hier nochmal? Gutenberg. Gutenberg. Platz vorhin in Gutenberg, ja. Ah ja, das kommt dem ziemlich nah, wo wir vorhin waren. Also es ist eine ziemlich gute Namenswahl, würde ich sagen. Und jetzt heißt es wieder, Ellbogen beweisen, wer den besten Schlafplatz bekommt. Wir müssen uns immer in der Nähe vom Matze aufhalten, weil er weiß schon eigentlich, wo die guten Bäume sind. Und dann muss man schneller sein in dem Augenblick. Da filmt auch einer. Der, ist aber, der sieht ziemlich planlos aus, der da filmt. So, ich habe jetzt mein Zelt aufgebaut und jetzt schauen wir mal, was die anderen machen. Die YouTuber. Okay, das ist jetzt ein Making-of. Man darf ein bisschen reden. Böde, was machst jetzt du da? Das ist halt jedes Mal das Gleiche. Ich habe jetzt hier eine Kamera stehen, da packe ich ein paar Sachen raus, damit die Leute sehen, Mensch, ja, baut ja wirklich auf. Achso, das sind die berühmten Loadouts, die kein Mensch mehr in den Rucksack zurückbringt, oder? Ja, genau. Ah, Und jetzt, das ist aber so eine spezielle Loadout-Folie, oder? das ist die Das Blau. Loadout-Folie. Ah, gut, Ja, das ist die gut, ganz gut, besondere. gut. Schauen wir mal, was da gemacht wird. Ah, du hast da so eine Loadout-Folie. Komm, lauf weiter, du Vogel. Eine Loadout-Folie. Ja. Ja, also, Genau. man muss es ja nicht in den Dreck werfen, ne? Ich bin ja kein Hängemattenschläfer, ich kenne mich da nicht aus. Aber ich gehe jetzt mal davon aus, dass die Matte genau da liegt, wo du geplant hast, zwischen der Baum hier und dem Baum da wahrscheinlich. Zwischen diese beiden. Ich weiß nicht, ob es zu breit auseinander ist. Kommt mir ganz schön weit vor. Ja. Aber ich wollte doch vielleicht eine glatte Ebene unter mir haben. Aha, so wegen Stuff, wegen Material, wegen Gear. Genau. Jetzt kommt es natürlich auf Hier, die Leo. Quote. So. Willst du mal meine Bodenplatte sehen? Hast du auch so eine Loadout-Folie dabei? Eine Loadout-Folie, aber die ist ultra leicht und Multi-Use. Da kann man gerne da hoch. Hast du schon deinen Lagerplatz? Ja, mein Lagerplatz wird hier sein. Meine Loadout-Folie ist quasi gleichzeitig die Verpackung von meinem Tag. Aber größentechnisch schon ein Unterschied. Ja klar, größentechnischen Unterschied, aber reicht doch.
Also wenn ich schaue, was der Böde da alles hinwirft. Ich bin ja auch noch Anfänger. Ich mach's ja noch nicht so viele Jahre. Ich muss ja nicht so viel hinwerfen. Servus. Also, Was hast du da dabei? Was ist das? das ist ein Zelt, der mir ausgeliehen wurde, zur Verfügung gestellt von dem lieben Leo. Und ich weiß nicht, wie er angeht. Das bin ich. Und das ist das Top 10 Cloudburst 2. Gibt's? Angeblich nicht mehr gebaut. Genau, ist glaube ich 15 Jahre alt. Also ich habe es jetzt ungefähr 5 Jahre schon Gebrauch gekauft. Das ist sehr leicht, muss ich sagen. Ich glaube, ich hab's richtig. Das ist. Auf der Hinterseite hat man nur einen einzigen Hering für das ganze Zelt zum Abspannen. Man könnte da seitlich noch, hätte sogar Heringe dabei, das noch spannen, machen wir vielleicht sogar noch. Und für Leute, die gern wollen, dass offen bleibt abends, du kannst da praktisch hinter dem Moskitonetz, das ist das Moskitonetz, kann man da schlafen, trotzdem komplett die ganze Front offen lassen. Man sieht, es geht ein bisschen zurück, also es regnet bei leichtem Regen nicht mehr rein. Für die Klaustrophobiker. Mir gefällt das Ding. Ne, mir auch. Chipstüte. Die teuerste Chipstüte der Welt. Genau. Also ich habe mir mal sagen lassen, dass man das eigentlich unter der Hängematte ist, aber da ist keine drüber. Das ist seitlich versetzt. Aber ich bin jetzt kein Hängemattenfachmann. Böde, Ja, was falsch gelaufen? Oder gehört es so? das gehört so unter Also der Hängematte. das ziehst du dann unter die Hängematte. Nee, das kommt unter die Hängematte. Das ist der Platz jetzt. Also und du Wieso? versetzt den Baum dann, oder? Ach, verdammt, Scheiße. Scheiße. Jetzt musst du das wieder umbauen. Das gehört doch unter die Hängematte. Da sieht man, wie es perfekt gemacht wird. Aber ich bin auch noch nicht. Die Loadout-Plane kommt runter. Das ist auch eine Schuhanziehplane, oder? So allgemein einfach, wenn man raussteigt, dass es nicht klein Dreck ist, oder? Genau. Passt du auf irgendwie beim Zusammenlegen, dass dann immer die Dreckseite nach innen kommt irgendwie beim Verpacken? Nee, Nicht. Egal wie. Ausschütteln, ich fertig. orientiere mich immer an dem Logo, dass man das immer liest und dann. Aha. Mhm. Ist auch gleichzeitig eine Gear Hammock. Also ich kann die auch hochspannen. Ach so, ach so. Ich muss ja auch mal was anderes machen. Aber wenn du heute nicht brav bist am Lagerfeuer, bekommst du dein Ticket to the Moon, gell? Der kleine Wahnsinnige hat nämlich Was? nur eine Faltisomatte dabei. Ach, deine Windschutzscheibenfolie hast du noch dabei. Ja. Also er hat wenigstens warm. Zwar nicht weich, aber warm. Nicht leicht. Gewürzen. Oh, sehr gut. Das ist eine Idee. Oh, ist das die Vorspeise oder ist das die Nachspeise? Das ist die Vorspeise. Das zur Hauptspeise gibt es hier richtig geil gewürztes Schweinefilet. Salz, Pfeffer, Knoblauch, Paprika, geräuchertes Paprika und ja, der Geheimtipp ist Oregano. Oh mein Gott! Das muss ich mir nächstes Mal auch machen. Das wird ja der Wahnsinn. Okay. Haben wir im Kasten. Danke. Alle YouTuber sind wieder am Filmen. Das Lagerfeuer. Ja, weil es endlich mal wieder ein Ereignis gibt. Einer muss arbeiten, aber die anderen filmen. So ist es normal auf YouTube. So, jetzt ist es angenehm. Endlich. Willst du einen Regenschirm? Nö, ich werde nicht nass. Der Regen muss ja einfach verdunsten, bevor er runterkommt. Ne? So ist es richtig. Das ist der Plan. Es ist noch ausdrucklich. Ich hocke hier beim Lagerplatz und Tag 1 ist fast vorbei. Soweit hält die Ausrüstung ziemlich viel aus. Nur die Leute hier halten mich nicht aus. Mi. Hallo, wunderschönen guten Morgen. Ich bin gerade am Kondens rauswischen. Das war jetzt nicht schlimm. Also nicht einmal ansatzweise, dass irgendwas zu Trockenheit, zu Tropfenbildung kommt. Aber ich wische das Zelt trotzdem jetzt in der Früh innen raus, um ein trockenes Zelt einzupacken und nicht irgend so ein klitschnasses Ding. Denn der Wetterbericht sagt nichts Gutes und ich habe jetzt nicht heute irgendwann untertags Zeit, das Ding aufzubauen
zum Trocknen. Deswegen rauswischen und außen vorm Abbauen auch. Flomp. Jo, packe zusammen, dann gibt's heiße Schokolade und Mannerschnitten. Und die englische Nervensäge ist auch schon wach. Die war schon mit der Kamera hier. Jo, bis später. Bist du der Bödel? Ja. Hallo, morgen. Bin der Kameramann. Leo ist diesmal nämlich unser Making-of-Video-Kameranist. Na gut, von Leo ist es ja der Job, das festzuhalten, wie das Leben eines YouTubers ist, der zumindest ganz viele kleine Impressionen noch aufnimmt. Das heißt, morgens aufstehen, um nochmal einzufangen, wie sieht das hier aus, wenn noch nicht alle wach sind, wie nass ist es. Dann stehe ich auf, mache meine Aufnahmen von verschiedenen Winkeln, gehe jetzt rüber zum Leo, tue so, als ob er da auch noch drin liegt und pennt, filme das ab. Und das mache ich ringsherum, einfach so ein bisschen, und dann habe ich genügend Material zum Reinschneiden. Erzähl uns mal, wie das so funktioniert bei den YouTubern mit dem Zelt. Die sind alleine unterwegs Ja. und dann plötzlich steht die Kamera vor dem Zelt draußen und jemand kommt aus dem Zelt raus und macht und reckelt sich. Und wie geht das? Wer hat die Kamera rausgestellt? Also Leo, es ist so, die sind schon wach. Die gehen einmal raus, stellen die Kamera hin. Das ist alles fake. Die Leute sollen denken, die Kamera steht zufälligerweise draußen. Dann geht man wieder rein, macht so einen auf. Ne? Vorher auch schon die Antwort, guten Morgen sagen in der Kamera oder danach. Und dann stellst du halt die Kamera ringsherum auf und ja, verarscht die Leute einfach und tust so, als ob du gar nicht aufgestanden bist und kommst aus dem Zelt raus und sagst dann, Es ist halt gut möglich, dass der vielleicht gar nicht in dem Zelt geschlafen hat. das kann natürlich auch sein. Das sind Sachen, ich kenne dich noch nicht so lange, ich weiß nicht, ob die Kamera vielleicht doch läuft. Da gehe ich jetzt nicht drauf ein. Aber wir haben jetzt wieder ein bisschen so einfach in den Hintergrund schauen können, wie das so funktioniert. Ob jetzt wir hier geschlafen haben oder nicht, kann keiner sagen, kann niemand beweisen. Das wird nie jemand rausbekommen. Genau. Okay, also hiermit beschließen wir das Ganze. Das nächste Mal beim Frühstück beobachte wieder die YouTuber, wie die Frühstück machen. Ob die wirklich da mit dem Kocher kochen oder ob die allen Thermomix und so dabei haben, werden wir sehen, oder? Wir werden sehen. Okay. Schön langsam kommt Leben ins Lager. Schauen wir mal da rein. Wo sind wir denn hier gelandet? Oh, er kämpft mit dem Ventil. Wie heißt der Typ? Amazonas Ultralight heißt der Kerl. Ich bin die Amazone. Hallo, Hallo. guten Morgen. Servus. Grüß Das dich. sieht Grüß ja dich. Grüerbirg aus da drin. Ist es so gemütlich, wie es aussieht, oder? Ey, ich will gar nicht raus. Ich will gar nicht raus. Ey, es ist so schön. Es ist so schön. Soll ich da ein paar Bilder einfangen von Nebel, Regen, nassen Wald? Warte, da, jetzt habe ich ein paar eingefangen. Da Ich fühle sind mich wie sie. in einem Kokon. Aber bei mir war es auch angenehm im Zelt, das hat alles passt. Ja, Aber bei mir ist das Zelt dann alles schon abgebaut. Ich mache jetzt Frühstück. ich habe schon mitbekommen, ja. Ja, ja. Ja. Ist der Nachbarn schon abgebaut? Ne, der liegt auch noch drin. Ach, gut, sehr gut, okay. Darfst weiter schlafen. Gute Nacht. Ah, herrlich. Also ich habe dich für eine Sache mitgenommen, dass wir morgens Kaffee machen. Jetzt filmen sich die YouTuber wieder gegenseitig. Der nächste Idiot an. Ja, ich bin der die YouTuber filmt. Ja, wie sollte der Kaffee denn sein? Wieder heiß oder doch? Viel. Viel, einfach nur viel. Ja. Ich lerne es einfach nicht. Ich fahre jetzt schon mehrere Touren mit und noch immer ist er noch nicht zufrieden mit mir. Ich gehe dann lieber wieder. Und das ist echt ein beschissener Job, wenn man einfach nur für einen Kaffee mitgenommen wird. Der ist so undankbar. Raus, ist nicht so richtig bums. Das Essen gestern war richtig lecker, aber der Milchreis ist nicht so ganz. Ja, reicht mir einfach nicht aus. Satt, oder? Das kommt wieder nicht auf die Kamera. Ja, das. Mann, ey, hier kann man noch nicht mehr in Ruhe. Es sind immer so viele Leute, die müssen immer reingrätschen, wenn man hier gerade so
seine Meinung geigt. Nichts Das, dafür! da wackelt's, da läuft jemand in der Kulisse rum. Ich kann so nicht arbeiten, das ist unmöglich, ein vernünftiges Video aufzubauen, wenn ihr nicht funktioniert. Also, hör mal zu, Was? Kleiner. Hör mal zu, Kleiner. Als ich deine Größe war ich 16. Okay, Und ich habe mich mehr benommen als du gerade im Moment. Ja. Okay? ja, okay. Und du schaust immer noch zu mir hoch. Ich weiß, Also, es hat sich nichts verändert. Es tut mir leid, aber so kann ich nicht arbeiten. das sagst Und das wirst du niemals an die Öffentlichkeit bringen, das sage ich dir. Aber man merkt, du bist ein Profi. Ja, was? Was? Drama auf Knopf. Ich hab das ausgemacht. Ach, das ist echt? Das ist eine Das echt, war jetzt echt? das ist die echte. Der wird abgebaut. Halt, stopp! Funktioniert anders. Bei jedem Zelt tut man das nie so machen. Nie runterschieben, sondern immer runterziehen. Okay. Runter. So macht man das. Also sonst die Klänge auseinandergehen und dann hast du ein Riesenproblem. Jetzt Und dann. du wolltest mich unbeaufsichtigt hier lassen, dass ich alles mache. Genau, vorher macht man eigentlich immer die Heringe raus. Weißt du, was du tust? Du kommst mit dieses, was nennt man's? Logik daher. Das können die Deutschen so gut. Und wir Engländer, wir improvisieren. Wir sind halt Künstler. Wir machen auch einfach. Wir sind Aber sonst Künstler. klappt das Ganze. Wir sind Jetzt wird Künstler. wieder gefilmt. Ja, moin, seid gegrüßt, ich bin's, der Böde. Und heute, ja, dann haben wir hier den gelangweilten Dirk. Ja, Stadtgecko. Hi, moin. Ja. Ja. Schön. Dann haben wir hier unseren Making-of-Spezialisten. Kameramann. Ja, der Leo. Sonst hat er keine großen Sachen, Nö. die er vorweisen kann, außer eine Nö. Kamera in der Hand. Gibt es eigentlich eine Rückkopplung, dass das irgendwie Das Ton jetzt ist- zu ja, pfeifen, du- das du- Licht fängt zu pfeifen Das an. löscht sich jetzt aus quasi. Gegenseitig. So, die Truppe ist versammelt. Jetzt wird die Kamera Verlassen ausgepackt. quasi schon. Ja? Wir sind quasi schon weg. Das Schild ist ja eh da hinten. Das war Da oben filmt jemand. das war Buddy. irre. Ja. Nee, wir gehen jetzt los. Der Matze hat nochmal Leopold positioniert die Kamera für eine Weglaufszene. sich wieder zurückziehen. Und diese Kamera filmt jetzt die Weglaufszene. Weidental, dahin sind Wichtig ist, er wird jetzt gleich wiederkommen, seine Kamera holen. Das sieht man aber im Film dann nicht. Wird wieder was vorbereitet. Jetzt müssen alle. Seid ihr soweit? Hallo, 3, Kamera läuft. 2, 1, Action. Der erwartet jetzt wahrscheinlich, dass ich es mitnehme. Gut, machen wir mal Making-of mit Erleichterung. Ich nehme die Kamera. Auch ein Tierfilmer geht ab und zu in den Tierpark und macht da leichtere Fotos. Ich lasse mich jetzt zurückfallen, weil ich habe jetzt mitbekommen, hinten gibt es technische Probleme. Ich habe gehört, gibt es technische Probleme. Ja, es schlagt gegen meinen Nippel. Immer die ganze Zeit so datsch. Also habe ich es jetzt so verstellt, aber es datscht immer noch gegen meinen Nippeln. Vielleicht solltest du das Ding irgendwo anders festmachen. Oder vielleicht sollte ich abnehmen. Ihr seht, es gibt immer wieder Dinge, die aus dem Alltag ausbrechen. Immer wieder muss man was anders machen. Schema F funktioniert nicht, Outdoor. Knapp die Hälfte von unserer Tour heute geschafft. Uns ist erst irgendwie 11 Uhr durch. Wir können uns also Zeit lassen. Da oben. Sind Sie der Böde? Ja, Entschuldigung, ja. Was machen Sie hier? Ich habe mich verlaufen. Ach ja, dann gehen wir. Die Richtung ist immer gut. Okay, Immer nach Süden. Glück gehabt. Jo, dann, irgendwann kommt es mehr. Okay, danke. Jo, Bis später. bis später. Der sieht ja gut aus. Dann kommst du wieder, aber mit Gusseisen, oder? Ja, klar, so viel Jetzt Karte starten kann die ich gar nicht Vorkehrungen für eine Flussüberquerung. abdecken. Wie heißt, wart, Herr Böde, Ja, bitte? wie heißt der Survival-Trick zur Flussüberquerung? Brücke. Brücke. Also wirklich. Ich nehme jetzt diese Kamera wieder, weil die Szene ist vorbei. Okay, haben wir das jetzt auch gelernt. Flussüberquerung mit Kamera. Das heißt, du hast vorher das riskante Vorhaben unternommen, die Kamera rübergebracht, bist wieder zurück und hast das gleiche
Du hast praktisch diese Flussüberquerung 3-mal gemacht jetzt. Genau, ohne dass ich das vorher getestet habe. Privatweg, auch jetzt als Kameramann darfst du nicht alles machen. Sieht aber auch sehr Da geschlossen vorne stand aus. das Schild extra Privatweg. Sieht aber auch sehr geschlossen Du kannst aus. jetzt, Also ich würde sagen, das sieht andere Seite musst du auch noch. Du hast doch bestimmt hin und her gemacht, oder? Ah, ist geschlossen. Warte. Oh, ich bin wach, Leo, ich bin wach. Geht's wieder. Ja. Das war das Nachspielen von diesem Teil. Genau. Die YouTuber filmen alle wieder. Wir sind jetzt gerade Kaffeepause gewesen. Das mit der Kaffeepause muss jetzt natürlich sofort in die Kamera gesprochen werden. Ja, auch der Stadtgecko das gleiche. Diese kamerageilen Ja, Tiere. moin Leo. das böse Ende kommt zum Schluss. Tatsächlich. Jetzt sind wir auf dem zweiten Trekkingplatz eingetroffen. Jetzt müssen sie noch kurz durchschnaufen, dann werden sofort die Kameras gezückt. Ne, die zückt schon die Kamera. Da läuft schon eine, da läuft schon eine. Wir sind mitten im Filmen. Unangenehm. Meinheim steht. Mein zweites Top-Tent habe ich Leopold geliehen. Das steht auch. Steht nicht ganz. Nicht ganz. Dann Outdoor-Buddy baut hier seine Hängematte auf. Das ist der Praktikant. Hier macht der Stadtgecko seinen Aufbau. Ja. Ich habe ja eine Isomatte Böde ist drin, doch aber schneller. Die ist halt mit Luft und wenn es dann so durchzieht, das ist der Ort, wo ich erfrieren werde. Ja. Also Herr Making Offenist. Leo ist diesmal nämlich unser Making Off Videokameranist. Ja, endlich ist alles ein bisschen zur Ruhe gekehrt. Die ganzen YouTuber haben alles ausgefilmt. Die machen jetzt alle eine Abmoderationen, so wie es halt üblich ist bei so YouTube-Videos. Ihre gute Nachtszenen. Man hört sie noch überall mit den Kameras rumlaufen. Ich gehe ins Bett. Gute Nacht. Nacht 2 ist vorbei. Tag 3 beginnt. Tag 1 oder 2 oder 3? Ist es 3? Weißt du schon immer. Schon, ja. Okay, dann geht zum Fachpersonal. Das Fachpersonal hat doch keine Hosen an. Fachpersonal hat Warte, wir wenden kurz die Kamera ab. Nichts zu sehen, was nicht, Piep, nicht erlaubt wäre. Piep, piep. Gut, okay, jetzt hat er was an. Zwar noch nicht richtig, aber das reicht ja schon. Ja. Genau, Nacht 2 vorbei, Tag 3 kommt. Ja. Wird gut. Was hast du kamerazeugsmäßig dabei? Ungefähr oder akkumäßig, damit man sich vorstellen kann, für so ein 4-Tagestour, was muss einer planen, der unterwegs ist? Also ich habe 2 Kameras dabei. Die Pocket 3 und die Action 4. Plus nochmal die Drohne. Drohne, da lade ich nichts mehr nach. Aber um die Kamera nochmal nachzuladen, habe ich eine 20.000er Powerbank dabei. Das ist das Handy, aber die Powerbank ist auch irgendwo hier unten drunter. Genau, und noch eine 10.000er. Ja, Also 30.000 und die 5er noch, oder? ja die ich. 5er noch, aber ich keine Ahnung, ob ich das brauche. Aber ich habe dann noch eine Uhr, die ich noch laden muss und Handy. Action käme auch Ersatzakkus dabei oder ladst du die alle mit der Powerbank? 2 Ersatzakkus dabei. Also dann geht normal der Stoff nie aus, oder? Aber die lade ich auch wieder mit der Powerbank auf. Achso, Ersatzakkus. bringst du die leer, oder? Ja. Also weil ich habe jetzt einen Original-Akku noch drin und den habe ich jetzt einmal nachgeladen. Bis Also jetzt. meiner war jetzt gestern auch komplett leer. Aha. Ja, wäre wahrscheinlich gegangen. Reicht eigentlich, gell? Ja. Okay, also dann schauen wir mal da weiter. Herr Stadtgecko, guten Morgen. Wie sieht's aus? Blasen oder so? Technische Probleme? Nö, einfach nur säubern. Einfach mal ein bisschen mit dem Feuchttuch über die Füße gehen. Genau. Beim Matthias habe ich jetzt schon gefragt, bei dir
Technik irgendwie? Was hast du jetzt groß dabei? Die DJI Osmo Action 4. Wie wir alle. Akkus, Stückzahl oder so? 3. Ansonsten jetzt Technik, irgendwie Powerbanks und so noch zum Nachladen, wenn es wäre. Eine Powerbank 10.000er. und Aber dann- eher fürs Handy, oder? Ja. Also Na, die, obwohl ich merke schon, dass ich es eher für die Akkus brauche. Echt? Also ich habe mein Handy die ganze Zeit im Flugmodus und ich habe tatsächlich du brauchst fast nichts, ich gell? habe immer noch 50%, glaube ich. Genau, und jetzt ist Tag 3. Ja. Ich mache den aber auch nur an. Also ich mache das Handy auch nur an, um eben ganz kurz mal. Ja, warum eigentlich? Ich habe so eine Kalorien-App jetzt. Weil ich ein bisschen Gewicht verlieren möchte. Und da trage ich halt jetzt alles ein, was ich hier esse tatsächlich. Also du filmst also doch so viel, dass jetzt 2 Akkus schon durch sind, Ja, oder? ich bin auch erstaunt. Also Aha. der erste, den habe ich gestern Morgen wechseln müssen. Böde ist später dran. Wen haben wir jetzt noch? Jetzt machen wir mal die ganze Technik durch. Genau, da haben wir noch einen Tagesgast, der Red Rocks. Du bist jetzt auch fällig. Moin Leo. Moin mal, Tobi. Red Rocks, Tobi. Jawohl, Bergzeug Genau, Leo. bei dir Kameratechnik. Was hast du dabei, akkumäßig so? Oh, ich bin ja nur eine Nacht da gewesen, einen Abend. Das heißt, also ich habe meine Insta X3 dabei und den Akku einmal zu Hause vollgeladen reicht. Also ich bin jetzt ja noch bei 60%. Das passt. Ja. Das ist so 360 Grad Das Kamera. ist 360 Grad Kamera, genau. Da kannst du ein paar lustige Sachen mitmachen. Ich habe die jetzt am Anfang nur die, ich benutze eigentlich nur die und schneiden dann mit der App alles per Handy und funktioniert So ist dann richtig. ganz gut, YouCut, oder? Ja. Ja, genau. Endlich mal einer, der es richtig macht. Simpel und schnell. Also keine Ersatzakku irgendwo jetzt dabei. Nee. Handy, Powerbanks so natürlich. Im Moment gar nichts. Gar Für nichts die, einfach. Wie gesagt, für eine Nacht. Da geht es. War es jetzt genau. Ich trinke jetzt noch einen Kaffee und dann geht es für mich nach Hause. Von daher, Und wir Alles trinken gepasst. Kaffee und es geht weiter. ja, ihr habt noch eine schöne Wanderung für euch, ja. Was hast du kameramäßig dabei? Also ich habe mein Handy dabei und dann habe ich noch eine Wo ist sie denn? Kamera. Ja, wo ist sie denn? Ich Du glaub, kannst die einfach sind sagen, wie sie Cell. heißt. Aber ich habe so eine Action 4, wie jeder hier auf der Tour. Und ich habe meine erst neu und die macht komische Geräusche, da ich die Einstellungen noch nicht kannte. Zum Glück war der Outdoor Buddy hier und hat mir alles richtig eingestellt. Akkumäßig, was hast du dabei? Wie lange reichst Ich du? habe die Vlogging-Version, also habe ich 3 Akkus, so eine Case und halt so einen riesengroßen Stöckchen. Mit 3 dabei. plus in der Kamera noch ein oder insgesamt 3? Nee, insgesamt 3. Insgesamt 3. Und ja, bin soweit zufrieden. Aber es fällt halt auf, dass jeder jetzt eine Action 4 hat. Ja. Jeder. Ich habe keine Powerbank, ich habe nur mein Handy. Ich kann ja dieser Case, also die extra Akkus kann ich nämlich zur Not als Powerbank verwenden für mein Handy, wenn es Aha. ein Notfall wäre. Also, aber dein Handy hat noch genug. Ja, der Saft. hat noch genug Akku. Ja, dann. Der ist bei 66% nach 2 Tagen. Nummer 5 im Bunde, das ist der Böde. Das ist der Superböde. Böde, jetzt erklär mir ein bisschen, was hast du an Kameraequipment dabei für die Tour? Kameraequipment. Jo. Ihr könnt es ja wahrscheinlich schon fast raten, wenn alle schon gesagt haben, was die so hatten. Ich habe die DJI Pocket 3, ich habe die Action 4 mit 3 Akkus. Die Pocket 3 ist aber das Creator-Paket. Da habe ich quasi auch noch einen Zusatzakku dabei. So Ach, eine kleine das Griffstück Powerbank. Ja. Und eine Powerbank mit 20.000, eine mit 2.000. 2000, so ein Mini-Ding. Ja, das ist nur so ein Notding eigentlich, was Ach so. ja im EDC drin ist und das habe ich mit eingepackt. Also eine 20.000er, aber 3 volle Akkus waren praktisch am Start bei der Action Cam, oder? Ja. Und das reicht aus, wobei ich jetzt 2 schon mal gefüttert habe. Ich habe wenig mit der Pocket gefilmt, eher für die Nachtaufnahmen und mal ein paar Impressionen für Tiefenunschärfen. Dafür finde ich die super. Also Hauptkamera ist eigentlich die Action, oder? Eigentlich die Action, weil das Wetter auch so war. Ne? Genau. Irgendwie gefühlt. Aha, ja gut, dann haben wir das jetzt auch. Jetzt wissen wir dein Equipment auch. Dankeschön. Gerne. Ja, Matthias macht jetzt gerade noch eine Drohnenaufnahme vom Lager. Jetzt ist er beim Böde, oder? Das Ding ist einfach um den Böde rumgeflogen. Da kommt jetzt die Drohne.
das war's. Zweite Nacht ist vorbei. War angenehm gestern. Da ist die Feuerstelle und die ganzen YouTuber filmen alle wieder. Die Abfahrt verzögert sich ein bisschen. Die folgenden Sendungen verschieben sich um 20 Minuten. Wir sind jetzt ein kleines steiles Stück rauf. Die YouTuber simulieren jetzt alle Atemlosigkeit. Zücken natürlich sofort die Kamera. Alles gut? Ja, wird gefilmt, es wird gefilmt. Alter Maul. Also ich bin denn? Aber ist schön hier. Richtig schön. Ui, ui, ui. Da hinten regnet es schon. Aber wir sind im Hochgebirge, wir sind sicher. Du bist der höchste Punkt, wenn er schlägt dir der Blitzer aus. Böde mit seinem Wanderstock. Fotografieren der Wanderstock. Da ist eine Kamera, da ist eine Kamera in der Hand. Da wird gefilmt. Filmst du mich? Ich bin der Einzige, der nicht filmt. Jo. Da hinten braut sich was zusammen. Das ist zur Erklärung mal vom Leopold die erste Mehrtagestour, also nicht nur einmal irgendwo draußen schlafen, sondern echt unterwegs sein, nicht immer Rettungsanker Auto. Oder ist so eigentlich? Ja. Man muss alles dabei haben für eine Woche. Na, Woche nicht, 3-4 Tage, aber Woche wäre egal. Wie ist das jetzt für dich? Ich habe viel zu viel mit. Ich habe irgendwie das Gefühl, ich habe viel zu viel zum Anziehen mit. Ich habe nämlich Sachen zum Schlafen, Ersatzhosen, Ersatz-T-Shirts für jeden einzelnen Tag, Ersatzsocken für jeden einzelnen Tag. Und es stellt sich heraus, die ganzen Leute, die genießen es einfach, wie sie in den Schweiß baden, bis die Tour vorbei ist. Und solange wir jetzt einander nicht absichtlich anriechen, geht's. Genau, ich habe jetzt eine Wechselunterhose dabei, ein Wechsel-T-Shirt und ein paar Wechselsocken. Das war's. Ja. Und es gibt leider ein Problem. Wenn ihr schon mal meine Videos gesehen habt, wisst ihr, dass ich sehr viel reden kann. In Livestreams beweise ich das immer wieder. Aber das Problem ist, ich habe das Gefühl, durch mein vieles Reden, dass ich den Leuten ein bisschen auf die Nerven Auf den Sack. Ja, genau, auf den Ja. Sack. Auf den Packsack. Ja, das Problem ist einfach nur, ich kann das ununterbrochene Reden nicht aufhören. Das ist leider etwas außerhalb von meiner Macht. Genau, weil ich habe ihm empfohlen, er soll einfach mal das Maul halten. Ja. Dann habe ich gefragt, Es geht nur wie? kurz. Ja. Ich schaffe jetzt aber inzwischen 60 Sekunden. Länger nicht. Länger nicht. Oh. Also wir probieren es jetzt nochmal aus. Ihr seid dabei live. Okay. Also und 60, 61, 62, 63, 64. Du sag was! Ich habe mich verzählt. Er hat was gesagt. Gut, okay, also 1 Minute 10 hat er geschafft. Neuer Rekord. Yay. Yeah. Wir waren jetzt Pause machen Pause! in der dicken Eiche und wir haben zugelegt um ein Mitglied. Kennt ihr den? Hallo! Wer ist das? Bud Spencer? Ja! Der dicke Bruder von Bud Spencer. Genau. Siggy Pop und jetzt Was los? geht's los in die Richtung. Jetzt filmen alle natürlich wieder den Abmarsch. Jetzt gehen wir alle mal in die Kirche. Der Elvis, sie filmen sehr wenig. Ich habe gedacht, ich lasse es filmen für die Profis. Nö. Warum eigentlich, wenn wir so riechen? Ja, ich rieche nach einem anstrengenden Tag, weil sie die letzten 4 Kilometer noch schaffen müssen. Genau. Ah jo. Alles bergab. Von hier. Nee, leider nicht. Wir haben jetzt Platz Nummer 3 erreicht. Und der filmt. Leopold, wie ging es aufbauen mittlerweile?
Ja, schneller als davor. So, haben wir einen Sigi, der baut hier auf. Du bist diesmal ohne Hängematte, Ich bin diesmal ohne Hängematte. sondern mit dem Lunchern. Genau. Packmas genial, ja. Da machst du ja wirklich nichts falsch vom Packmaß her. Ich finde es halt immer nur vom Aufbauen so ein bisschen grenzwertig und es ist schon eng. Da brauchen wir uns nichts vormachen, aber Da funktioniert es, weil da bringt man die Heringe schön rein. Gell? Aber Genau. sobald es steinig wird, Ja. Verzweiflung pur. genau. Ich habe das auch schon lange nicht mehr aufgebaut, aber das ist eigentlich auch schnell aufgestellt. Also ich muss gucken, wo vorne, wo hinten ist. Und? Der Pop. Ah ja. Jetzt passt es. Jetzt ist ja nach hinten ein bisschen Platz. Ja? Es ist auch, ja, ich stehe noch ein bisschen schräg leider, aber das geht. Vom Platzangebot ist es jetzt deutlich besser, weil es halt alles weiter gespannt ist. Ne? Jetzt wäre wasserwaagerecht, wo der Kopf höher liegt. Aber ich würde sagen da, oder? Ich glaube auch. Eigentlich wollte ich gerne hier liegen. War eigentlich der Plan, damit ich morgen früh rausgucken kann. Jetzt liege ich halt hier. Ja, es ist jetzt wie es ist. So muss sein. Ja. Warm ist es, finde ich. Aber Angenehm, richtig angenehm. Schauen wir mal, schau, das ist Sigis Platz mit dem Ausblick. der ist schon geil. Wow. Du hast einen Quilt, das ist der von Grützibeck. Genau, das ist der Top-Quilt von Grützibeck. Das Schöne daran ist, die Fußbox sozusagen, die lässt sich mit einem Reißverschluss hier öffnen. Und dann kann ich das Ganze auch quasi Als Decke. als rechteckige Steppdecke nutzen. Man hatte hier auch auf der Rückseite, finde ich auch ganz cool, so Schlaufen. Man könnte noch Gummi. Machst du das? Nee. Das frage ich nämlich jeden, Ja. weil ich kenne bis jetzt erst einen einzigen, Man der das könnte auf der es- Matte befestigt und Ich finde es 7, aber 8 Leute nicht. das sperrt dich auf der Matte so fest. Du bist dann so, das ist dann so. Bin ich gleich wieder beim Schlafsack. Ja, Genau, und so habe ich mein Ding, wenn Genau. ich pissen will, das Ding runterwerfen, Ja. ich gehe raus, ohne irgendwie rumzuknöpfen. Ja, und hier unten einfach kurz den Gummi zuziehen. Und da habe ich dann eine Fußbox. Wenn es zu warm ist, mache ich ein bisschen auf. Wobei der ja gut zirkuliert. Und also der ist auch vom Gewicht her, ich weiß jetzt nicht auswendig, aber lässt sich super tragen. In der Hängematte natürlich top. Und Ist so Downwool, oder? Downwool, genau. Also super Teil. Okay, haben wir das auch gesehen. Dankeschön. Ja, gerne. Das, oder? Ja, das sind kleine, das sind Kugelkerne. Schauen wir mal, was die ganzen YouTuber alles dabei Guck mal, das haben ist jetzt an so ein Ständer Kocher. oder was, das Ding? Nee, Achso. Das ich wollte es gerade X-Bowl nicht brauchen, sein. aber ich hätte gern Ständer, ja. Wollen wir ihm nicht ein bisschen helfen hier? Oh nee. Was ist das für ein Kocher? Du, ich hatte mal die alte Version und jetzt habe ich die neue Version vom X-Boil, weil ich den alten Hey, Moment. Was haben wir denn da für einen Kocher? Mein Ding auch läuft. auch so ein X-Boily. Bacon, eine Scheibe, absoluter Verpackungsoverkill. Nochmal Grüße gehen raus an Thomas, nochmal vielen Dank. Da ist auch einer drin. Der ist so glazed, oder? Der ist so. Ja, der ist Ach, geil. Candy Bacon. oder sogar knusprig. Ja, knusprig. Ich morgen ziemlich spät zurück. Geil. Gut. Könnte ein bisschen salziger sein. Salziger? Ja. Es gibt ja verschiedene Kanäle. Ich schleiche mich jetzt mal kurz an. Warte. Jetzt, hier ist einer. Ich habe einen entdeckt. Was macht er jetzt? Kamerakämpfe. Stop. Der Kampf ums beste Bild. Die YouTuber sind wieder am Filmen. Lieber das Würzpäckchen rausholen. Ach, das sind Würzpäckchen. Ja, das ist ein Würzpäckchen. So wie bei den Yum-Yum-Nudeln. Wenn ihr Interesse habt, Ne, heiße Schokolade. Mm. Prost. Tag 4 der Pfälzer Tour startet. Und jetzt schauen wir mal, das ist der große Organisator der Tour. So Matthias. groß bin ich doch gar nicht. Der kleine Organisator von der Tour. Der kleinste Organisator aller Zeiten. Der kleine Organisator der Tour. Jetzt erzähl mal, Vorbereitungszeit. Was war das? 1-2 Monate, oder? Nee. Also ich habe die Plätze, die haben wir schon letztes Jahr gebucht. Ja.
eigentlich war nur geplant, dass der Böde und ich gehen. Die anderen Idioten wollten mal eine gar nicht mitnehmen. Nee, es hat sich ja dann halt Mitläufer. so ja, das waren also Mitläufer, das hat sich halt so ergeben. Dann kam Sigi der Schnorrer noch dazu, hat sich noch für den letzten Tag mit eingebucht. Also die Tour geplant war in einer Stunde, also die Grundzüge von dieser Tour. Gut, wir sind sie nicht 100% gelaufen, hier und da eine kleine Abweichung drin gehabt. Das gehört dazu. Das gehört dazu. Genau. Ja, und alles andere irgendwie spontan auf dem Weg. Aha, also war das jetzt nicht irgendwie großartig mit keine Ahnung was und Nö. vorher abwandern und Bier verstecken und. Naja, ich könnte sagen, ich hätte Bier versteckt, aber Da sind wir nicht vorbeigekommen. dann sind wir nicht vorbeigekommen. 3 Trekkingplätze standen fest und das heißt, da musst du irgendwie von Platz A zu Platz B kommen. Da kannst du länger gehen, kürzer gehen, schöner gehen, schlechter gehen. Genau. Und ja, dann sind die mitgekommen, sind. Die wussten auf was sie sich einlassen. Genau. Das ist ja auf das Wagen nicht einlassen. Entweder Hopp oder Top, ja. Genau, aber das muss ich ja schon seit gestern loswerden, dass die Wegwahl wirklich super war. Wir haben gestern mal drüber gesprochen, Dirk und ich beim Wandern. Wir haben ganz wenig eigentlich irgendwie Ding gehabt, so Forststraßen oder Teerstraße, das war nur mit zum Überqueren und so. Forststraße hatten wir schon. Auch, aber so ganz Aber oft trotzdem einfach viele diese ganz kleine, normalen, diese Wanderpfade. Waren Das schon war, Zumindest plus die ausgewählten Aussichtspunkte. Den einen haben wir ja nur ausgelassen, Ja, aber schöne Mischung trotzdem, war's auf das jeden war Fall. einfach nochmal zum Genau, zum genau. auch richtig geil. Insbesondere haben mir die Steine gefallen. die roten Steine. Ja, dann würde ich mal sagen, wir bedanken uns auf alle Fälle mal für einen kleinen Organisator. Oh, warte, ich hänge mich auch dran. Wir haben ja alle ganz toll lieb. Ich hasse Dusch Menschen. dich mal. Ich hasse Menschen. Danke. Also danke auf alle Fälle. Sehr gerne. Für mich als Kameramann war das auch mal alle interessant zusammen. dabei sein zu dürfen. Und dann bis nächstes Jahr. Okay. Also, Haben wir drauf. haben wir drauf. Eine richtig coole Tour und auch die Gegend hat mir mega gut gefallen. Damit war das Ende der Tour. Macht's gut. Tschüss. Ich sag danke an den Kameramann. Leo. Die Tour ist jetzt beendet. Und wir gehen jetzt noch mit zum Essen. Wir haben ja dreimal auf dem Unterweg Tschüss gesagt. Eigentlich ist total egal, gell? Ja, bei mir zumindest. Making of, Ende. Ich hab's ja anders. Sag du was? Du hast auch schon ein Ende gemacht. Vorhin, heute. Echt? Wann war das? Ist zu Ende? Wann hat er heute Sag Morgen? aus. Heute Morgen. Stopp. So, bei mir war empty. Das echte Ende. So, und jetzt? Feierabend.